Musik Eine echte Legende wird 70 Jahre alt. Ja, lieber Rainer, die Leute sagen mir hier, du wirst 70 Jahre alt. Ich kann es nicht wirklich glauben. Ich werde es gleich erst mal googeln. Also ich habe jetzt irgendwie gedacht, du wirst maximal 50. Hey Rainer, ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag, viel Gesundheit und dass du uns noch lange erhalten bleibst. Alles, alles Gute zum 70. Geburtstag. Genieße deinen Tag, lass dich schön feiern und bis demnächst. Ciao, ciao. Ja, lieber Rainer, alles, alles Gute zu deinem heutigen 70. Geburtstag. Ich glaube, ich habe noch nie jemanden gesehen, der mit 70 Jahren so jung ausschaut. Bleib gesund, bleib so wie du bist und genieße deinen Ehrentag. Wir wünschen dir alle nur das Beste und genieße den Tag. 70 Jahre, tolles Alter. Ich hoffe, es kommen noch 70 dazu. Also feier schön, habt einen schönen Tag und bis bald. Eins, zwei, drei. Bei zwei hast du schon geschüttet. Wie geht das denn? Ich bin schnell. Alles Gute zum Geburtstag, alles Liebe, viel Gesundheit. Viele weise Männer haben mir gesagt, dass mit 70 das Leben erst so richtig losgeht. Und wenn deins jetzt erst so richtig losgeht, dann weiß ich gar nicht, wo es hinführen soll. Alles Gute zum Geburtstag, lass dich feiern und bis bald. Es muss irgendwie weitergehen und alles andere kann man nicht erklären. Meines Erachtens ist das alles eine Willenssache. Was du geleistet hast für den Verein in deiner aktiven Zeit schon oder auch jetzt, kann man gar nicht mit Worte beschreiben. Ich glaube, wir sind froh, dass du hier bist. Nicht nur im operativen Geschäft, sondern vor allem in der Kabine. Macht immer wieder Spaß, wenn du bei uns unten bist. Du bist jederzeit herzlich willkommen. Keine alles Gute, bleib gesund und bleiben es noch lange erhalten. Hallo Rainer, schönes Gute zum Geburtstag. Hallo Markus Thuram, schönes Gute zum Geburtstag. Vielen Dank für deine Erfahrungen mit uns und ich glaube, dass du sehr, sehr gut hast.